Bevor man hier Gas gibt, muss man innehalten. Vor einem die ersten Anlieger. Unten leuchtet der zurblaue See. Der Lago di Molveno zwischen den schroffen brennter Dolomiten und dem Paganella Massiv wurde nicht umsonst zum schönsten See Itagans gekürt. Die Berge rund um den See sind ein wahres Trailparadies. 80 Kilometer feinste Singletrails verteilen sich über die Dolomiti Paganella Bike Area. Von Andalo, Fay und Molveno befördern acht Bahnen die Biker mit einer Karte in Richtung Gipfel. Ganz wichtig, eine Pause in den Dörfern unbedingt mit einplanen. Auf einen schnellen Espresso oder natürlich leckere italienische Küche. Denn die Tage sind lang am Lago di Molveno und enden entspannt am Wasser.